Out and run. We're on the highway. Looking for revenge. And whatever comes over. Born to be wild. Was war das? Das kam aus dem Computer. Haha. Wer sind denn Sie? Das geht Sie nichts an. Hey, nicht so frech. Sie sprechen mit dem berühmt-berüchtigten Fritz Phantom, dem gefährlichsten Gauner der Welt. Sie werden mir etwas besorgen. Das ist teuer. Sehr teuer. Ich zahle nichts. Dann können Sie es vergessen. Wenn Sie es nicht machen, dann werden schon bald überall diese Plakate hängen. Oh nein! Wo haben Sie das Foto her? Wurde pleite. Entsetzlich. Wenn das jemand sieht. Und tun Sie jetzt, was ich von Ihnen verlange? Ja. Dann hören Sie gut zu. So eine Pleite. Ich brauche dringend einen Plan. Vor allen Dingen muss ich herausbekommen, wer dieser komische Kerl war, ist. Der Auftrag, den er mir gegeben hat, ist ein Witz. Schmatzen. Schmieröl schmeckt einfach turbotoll. Ups. Erstaunen. Ein Funkspruch. Und der kommt nicht von meinem Boss. Wer ist denn das? Und was hat der denn für einen Staubwedel auf dem Kopf? Wieso sieht der aus wie ich? Spreche ich mit Tom Turbo? Ja, das tun Sie. Und wer sind Sie? Mein Name ist Peter Pumpe. Ich bin Direktor der Schule für Fahrräder. Schule für Fahrräder? Ich musste feststellen, dass du noch nie zur Schule gegangen bist, du Schulschwänzer. Hey, Moment. Ich bin Tom Turbo, das tollste Fahrrad der Welt. Ich beherrsche 111 Tricks und besitze 3 Computer. Uninteressant. Ab morgen musst du zur Schule kommen. Verstanden? Aber, Moment, aber... Boss. Boss. Tom, was ist denn los? Ein neuer Fall? Nein, aber ich soll in die Schule gehen. In welche denn? In die Schule für Fahrräder. Warst du nie dort, Tom? Hast du vielleicht immer geschwänzt? Jetzt fangen Sie auch noch an. Alle müssen zur Schule gehen. Auch du, Tom Turbo. Fritz Phantom? Was, der muss auch in diese Schule gehen? Nein, dort oben fliegt sein Flugzeug. Wohin ist er unterwegs? Tom, wohin fliegt er? Keine Ahnung. Soll ich die Verfolgung aufnehmen? Auf jeden Fall. Bin Fritz Phantom auf der Spur. Verwirrung. Was tut er? Ist doch klar, er versucht mich abzuschütteln. Er ist fort. Ich habe ihn aus den Augen verloren. So dumm. Niederlage. Tom, fang den Zettel.
Den hat bestimmt Fritz Phantom verloren. Zeigen wir, Tom. Fliegen Sie auf der Stelle im Koffer nach England. Was soll das bedeuten? Gar nichts, Tom. Aber in diesem Satz ist eine Geheimbotschaft versteckt. Schaut euch den Zettel genauer an, Detektive. Dann wisst ihr nämlich, wohin Fritz Phantom unterwegs ist. In diesem Satz steckt eine Geheimbotschaft. Könnt ihr sie entdecken? Es geht um den Ort, zu dem Fritz Phantom unterwegs ist. Fliegt er nach Afrika, dann notiert das R. Oder nach Amerika, dann notiert das L. Oder nach Australien, dann ist euer Buchstabe das N. Alles klar. Ich weiß, wo ich ihn finden kann. Hey Tom, was ist mit Fritz Phantom? Es ist mir gelungen, sein Funkgerät einzuschalten. Hören Sie nur. Der Drahtesel ist wirklich das dämlichste Körpergestell auf dieser Welt. Er ist wieder drauf reingefallen. Genau so etwas habe ich mir gedacht. Ah, verstehe. Es muss schon hier sein. Wo lande ich hier nur? Komisch, wieso ist mein Funkgerät eingeschaltet? Oh nein, er hat meinen Trick ein paar Sekunden zu früh entdeckt. Jetzt weiß ich wieder nicht, wo er sich befindet. Du, er fliegt auf ein Gebäude zu. Hat ziemlich groß ausgesehen. Könnte ein Schloss oder eine Burg sein. Tom, wir haben doch ein Stückchen davon gesehen. Und du hast viele Bilder von Schlössern und Burgen gespeichert. Zeig sie uns, vielleicht finden wir das richtige Bild heraus. Mein Computer hält diese 4 für möglich. Aber Fritz Phantom kann ja nur bei einer Burg sein. Detektive, wo landet Fritz Phantom? Von welcher Burg oder von welchem Schloss haben wir denn ein Stückchen gesehen? Wo befindet sich Fritz Phantom? Schreibt euch den Buchstaben des richtigen Bildes auf. Sammelt alle Lösungsbuchstaben von heute und knackt am Schluss das streng geheime Codewort. Das ist das berühmte Schnarchende Schloss. Schnarchendes Schloss? Nie gehört. Mein Computer hat Folgendes gespeichert. Das Schloss gehörte Graf Klotz von Klunker. Er war sehr reich. Sehr, sehr, sehr reich sogar. Es wird erzählt, dass er in seinem Schloss mindestens 10 Truhen mit Goldmünzen versteckt hat. Graf Klotz von Klunker war aber auch geizig. Sehr geizig. Er gönnte sich gar nichts. Er lebte ganz allein im Schloss und bewachte Tag und Nacht seinen Schatz. Die ganze Zeit schlich er durch das Schloss, auf der Suche nach Einbrechern und Dieben. In einer stürmischen Gewitternacht wurde dann alles ganz anders. Leute aus dem Dorf beobachteten, wie Graf Klotz von Klunker einen Wagen zum Schloss brachte. Unter Decken hatte er etwas versteckt, das er im Schloss verschwinden ließ. Am nächsten Morgen verließ der Graf sein Schloss. Er war fröhlicher als je zuvor und pfiff vergnügt vor sich hin. Wieso bewachte er seine Schätze plötzlich nicht mehr? Darauf haben 2 Räuber nur gewartet. Sie nützten die Gelegenheit und brachen in das Schloss ein. Und da hörten sie es. Es war ein tiefes, unheimliches Schnarchen, das durch das Schloss dröhnte. Einer der Diebe wollte fort, doch der andere lachte ihn aus. Er ging weiter, um endlich den Schatz zu bekommen. Und? Na, was hat so geschnarcht? Was war das? Keine Ahnung, Boss. Minuten später geschah das.
Die Diebe haben niemandem gesagt, was sie im Schloss erlebt haben. Doch von diesem Tag an wagte sich keiner mehr in das schnarchende Schloss. Und genau das wollte Graf Klotz. Er muss irgendetwas ins Schloss gebracht haben, das seinen Schatz bewacht. Ja, was schnarcht da so laut? Vielleicht ein Drache? Quatsch, Boss. Es gibt keine Drachen. Wer weiß. Das Schnarchen. Das Schnarchen, Boss. Hören Sie es auch? Ja, Tom, es gibt es also wirklich. Meine Sensoren melden Gefahr. Große Gefahr. Was hat Fritz Phantom nur vor? Wieso kommt er zu diesem schnarchenden Schloss, wenn es doch hier so gefährlich ist? Ich kann ihn nirgendwo sehen. Ob er überhaupt hier ist? Fritz Phantom ist ausgestiegen. Das leere Flugzeug soll mich wieder in die Irre führen. Aber wo ist er? Haben Sie ihn gesehen, Boss? Ja, ich glaube schon. Wo ist er? Detektive, wo hat sich Fritz Phantom versteckt? Ja, wo könnte er sein? An einem dieser Plätze war er kurz zu sehen. Schreibt euch den Buchstaben des richtigen Bildes auf. Da war doch jemand. Nehme Verfolgung auf. Schüler Tom Turbo, erscheine sofort in der Fahrradschule. Außerdem wirst du nachsitzen. Dazu muss ich dir sagen... Alarm, Boss. Boss? Was machen Sie da? Gar nichts, Tom. Überhaupt nichts. Überhaupt nichts. Ich spring's Der Direktor der Fahrerschule hat sich wieder gemeldet und jetzt ist er wieder fort. Ach, ja. Dabei wollte er noch etwas sagen. Tatsächlich, Tom? Seltsam. Hey, aber du hast doch vorhin jemanden verfolgt. Was ist denn da geschehen, ha? Zu spät. Niemand mehr da. Zu dumm. Boss, Ja? irgendetwas stimmt mit Ihnen nicht. Was meinst du, Tom? Schock. Wer war das? Vielleicht Fritz Phantom? Der Schrei kam aus dem Schloss. Tom, du wirst hinfahren müssen, um mehr zu erfahren. Das gefällt mir aber ganz und gar nicht. Alle Sicherheitstricks aktivieren.